Lasst uns gemeinsam beten. Bruderherz, Gott ist jetzt mit uns. Wir leben und bewegen uns in ihm. Er ist unser Ursprung. Er ist unsere Quelle des ewigen Lebens. Er ist unser Ursein. Aus dem all das Licht, die Liebe und der Frieden strömen. Er ist die Luft, die wir ein- und ausatmen. Die Nahrung, die uns stärkt und nährt. Das Wasser, das uns läutert und uns klar den Christus in jedem erblicken lässt. Gott ist unsere Zuflucht. Gott ist unser Heim im Himmel, in mir, in uns. Gott, unser Vater, ist unser Hüter, unser Beschützer, unser so mächtiger, stiller Führer der Liebe und des Friedens. Bruderherz, zieh doch. Wir ruhen jetzt in Gott, in seinem herrlichen Gewahrsein, in diesem heiligen Augenblick. Wir alle beisammen, beieinander, in dieser göttlichen Gegenwärtigkeit. Amen. Gott ist bei mir. Ich lebe und bewege mich in ihm. Ich lebe und bewege mich in ihm.